Servus Leute, heute machen wir bei dieser EP-Maschine die ganzen Fehler durch, wenn kein Kaffee fließt oder Kaffee in der Auffangschale oder Wasserpumpe defekt oder irgendein Bruch hier und irgendein Austritt, egal welchen Austritt, machen wir mal heute. Dieses Video gilt natürlich auch für die EP 2000er Modelle, die EP 3000er oder die 5000er. Das ist jetzt eine 2230er. Vom Aufbau her sind es dann ziemlich ähnlich. Also ihr werdet auf jeden Fall mit dem, was ich mir da aufgeschrieben habe, die ganzen Fehler, werdet ihr auf jeden Fall auf euren Fehler, was eure Maschine hat, hinkommen. Wir beginnen jetzt einmal mit Fehler 1, Brühgruppe verstopft, kein oder wenig Wasser im Kaffee, also in dem Kaffeeglas. Schalten wir die Maschine mal an. Und dann hören wir mal einfach, wie sich das Ganze jetzt verhält. Wenn das System dicht ist und sie nirgendwo am Wasser verlieren und eine Verstopfung vorliegt, dann wird die Pumpe beginnt dann laut zu pumpen, also das normale Pumpengeräusch, und dann wird sie immer leiser. Das bedeutet, wenn sie leise wird, dass die Pumpe auf jeden Fall mit Wasser versorgt ist, nur das Wasser nirgendwo hinausfließen kann, und dann wird sie eben von einem stark brummen, also normal brummendes Geräusch, leise. Schauen wir mal, was die macht. Die pumpt ganz normal. So, und jetzt so hört sie sich dann an, wenn kein Kaffee rauskommt und das System aber dicht ist. Hört ihr das? Das ist jetzt leise. Also sie pumpt und die wird immer leiser. Okay? Das ist es, wenn eine Verstopfung vorliegt und wenn der Kaffee nicht mehr herauskommt. Jetzt versucht sie da irgendwas anderes. So, gut. Schauen wir uns das Ganze an. Woran kann das jetzt liegen? Wenn ihr jetzt eine Verstopfung habt und die hört sich dann leise an, habt ihr Glück, weil es ist nur eine Verstopfung. Es ist noch nichts gebrochen. Das heißt, das ist mit einer Reinigung auf jeden Fall einmal erledigt. Das heißt, wir öffnen jetzt einmal dieses Sieb. Es liegt meistens daran. Dazu müssen wir dieses Teil hier öffnen, diese zwei Schrauben. So. Dann nehmen wir dieses Teil heraus. Hier drin befindet sich eine Feder mit so einem Kolben, der dann dagegen presst. Und durch Wasserdruck wird dann das Ganze zurückgeschoben und so kommt dann der Kaffee hinaus, läuft dann über dieses Teil und dann kommt das, ich weiß nicht, ob man das genau sieht, von da hier runter in den Kaffeeauslauf. So, wenn ihr das da ausgebaut habt, hier sind so zwei Naseln, auf der Seite sind es genauso zwei, die tun wir jetzt runter. Hier dann auch runterdrücken auf der Seite, hier auch, und so kommt dann dieses Teil heraus. Diese Maschine ist auf jeden Fall gesäubert, das heißt, dieses Sieb wird nicht so schmutzig sein, doch wenn ihr so schaut, es ist eigentlich, ja, es ist sehr braun, also das gehört auf jeden Fall auch einmal gereinigt. Und wenn ich es so mache, dann könnt ihr ungefähr sehen, das sind schon 10 bis 15% da verlegt auf der Seite. Man kann das Ganze noch leicht reinigen. Es gibt welche, die sind noch viel schlimmer dran. Da kann man vielleicht nur mit 20% durchschauen. So, wenn ihr das dann gereinigt habt und das Ganze wieder einbaut. Moment, ich reinige es einmal. So, Flüssigseife, eine Zahnbürste, und wenn es nicht allzu alt das Ganze ist, diese Maschine ist ungefähr ein Jahr alt, man kann es relativ schnell runterputzen.
Wenn die Maschine schon 2, 3 Jahre alt ist, dann wird das Ganze noch schwieriger, weil das geht nicht weg und dann ist der Kaffee, dieses Kaffeefett genau drinnen in diesen Löchern und dann ist das Ganze verstopft. Wenn ihr Zeit habt, könnt ihr es über die Nacht dann mit Backofenreiniger oder irgendein Reiniger über die Nacht legen. Wird wahrscheinlich auch helfen. Es gibt sehr hartnäckige Fälle. So, jetzt ist das Ganze mal gereinigt, dann bauen wir das Ganze wieder zusammen. Also das muss ja auch noch mal. So, jetzt geben wir das Sieb wieder hinein. Ich würde auch jetzt einmal raten, wenn wir das jetzt zusammenbauen, darauf achten, dass das weiter nach vorn steht. Wenn ihr es so einbaut, dann schaut das schief aus. Wenn ihr das so einbaut, dann werdet ihr sehen, das steht parallel eben zu dem. Also so ist es hier richtig. So. Damit jetzt ganz sicher geht, dass die Maschine nur bei der Brühgruppe eigentlich ein Problem hat, bitte die Feder herauslassen, dann dieses Teil wieder verbauen und noch einen Kaffee runterlassen. Wenn immer noch eine Verstopfung vorliegt, also wenn die Feder jetzt da draußen ist und ihr immer noch keinen Kaffee runterbekommt und die Maschine immer noch sich leise anhört, also die Pumpe, dann habt ihr eine weitere, also immer noch eine Verstopfung, weil jetzt dann, wenn die Feder weg ist und ich die Brühgruppe jetzt hochfahre, also da mal hineindrücken, so befreit ihr sie, und die Brühgruppe jetzt da in diesem Zustand begehe, hier unten zumache und hier hineinblase, müsste aus hier eigentlich meine Luft herauskommen. So, problemlos. So könnt ihr feststellen, ohne die Feder, ob die Brühgruppe einmal einen Durchgang hat. So, diese Brühgruppe hat Durchgang. So, jetzt baut ihr wieder die Brühgruppe rein. Türe zu und macht noch einen Versuch. Geht wieder auf Kaffee. Am besten einfach hier drauf drücken, länger drauf bleiben. Dann kommt dieser gemahlene Kaffee, dann tut er überhaupt nichts hinein, kommt nur ein klares Wasser raus. Dann drücken wir drauf. Wenn ihr jetzt da drauf drückt, ich meine, die Maschine hat normal keine Verstopfung. Ich tue jetzt die ganzen Sachen simulieren für euch. Wenn jetzt bei diesem Vorgang kein Wasser hier herauskommt, die Maschine immer noch leise ist, dann geht es weiter. Dann machen wir den nächsten Versuch. Bei der wird es eben natürlich funktionieren, logisch. So, wir nehmen jetzt aber an, bei eurer Maschine kommt trotzdem nichts raus, obwohl diese Feder und dieser Kolben heraus sind. Dann machen wir weiter. Nehmen das da heraus. Drehen das Ganze mal um. So, das da haben wir jetzt einmal getestet, das passt. Jetzt geht es weiter mit dieser Düse hier. Aufpassen beim Öffnen, weil wenn ihr jetzt so schnell wie nach dem Brühen sie versucht zu öffnen, da ist jetzt ein bisschen Restdruck im System und dann wird sie wahrscheinlich ein bisschen zischen. Also lasst einmal die Schrauben an und nehmt es kurz vorsichtig heraus, damit ihr euch nicht da irgendwie verbrüht. Scheint aber frei zu sein, das Ganze. Passt. So, jetzt wenn ihr die jetzt rausnehmt, achtet darauf, dass die zwei Dichtungen hier sind, dass die Dichtungen schön sind, und dann öffnet einmal dieses Teil, einfach so drehen, mit einem kleinen Schraubenzieher das Ganze rausnehmen. So, hier haben wir auch zwei Dichtungen,
Und da drinnen befindet sich noch einen Kolben, der auch das Wasser zurückhält im System. Das heißt, das Wasser kommt hier dadurch und wird da hineingeführt und kommt dann in die Kaffeemaschine. Und wenn dann das Ganze fertig ist und wenn die Kaffeemaschine hier rauskommt und wenn der Kolben da jetzt nicht drinnen ist, dann wird von da eben vom Boiler das ganze Überdruckwasser, was noch eigentlich im System vorhanden ist, die ganze Zeit ungehindert hinaustropfen. So, dafür ist jetzt dieser Kolben hier. Der drückt eben das ab und erst wenn der Wasserdruck höher ist, geht die Feder zurück und dann kann das Wasser hier durchfließen und hier weitergehen. So, dann nehmt ihr dieses Stück auch heraus und baut das Ganze so wie es ist wieder ein. Okay. Und verbaut die Düse wieder rein. Gut, schraubt das Ganze an. So, jetzt sind beide Federn heraus. Also es ist jetzt fast, das Wasser kann jetzt von der Wasserpumpe bis zur Brühgruppe, über die Brühgruppe zum Kaffeeauslauf ungehindert durchlaufen. Ja? Und jetzt baut ihr das Ganze wieder ein und macht noch einen Kaffee. So, wie gesagt, bei der funktioniert das noch. Es geht nur um diese Zischgeräusche, das heißt, die wird jetzt, wenn ihr sie einschaltet und der Kaffee der ganze gelaufen ist, wird sie dann so ein bisschen so dampfende Geräusche werdet ihr hören, weil das Ganze einfach ungehindert ist und das System sich komplett entleert. Ja? Wenn ihr jetzt einen Kaffee wieder runterlässt und die Maschine immer noch, also die Wasserpumpe leise wird, dann habt ihr die Verstopfung dann eben zwischen Düse und Wassertank. Das machen wir da, also wenn das Ganze immer noch leise ist und nirgendwo am Wasser verschwindet, dann seid ihr jetzt an dem Punkt angelangt, wo ihr die Maschine öffnen müsst. So, gut, bis dahin sind wir jetzt einmal fertig mit dem ersten Fehler. Brühgruppe verstopft, kein wenig Kaffee. Das kommt auch zum Fehler Wasserpumpe-Defekt. Das werden wir dann noch mal feststellen, aber dazu müssen wir noch die Kaffeemaschine zerlegen. So, der zweite Fehler, was häufig passiert ist, Kaffeewasser in der Auffangschale. Also hier unten kommt ein braunes Wasser, aber oben nichts. Ich bereite die Maschine jetzt einmal vor, damit wir das jetzt vorführen können. Also Feder wieder rein. So, Fehler Nummer 2. Wenn ihr da hier öffnet und wenn ihr das dann ausleert, habt ihr ein Kaffeewasser raus. Das ist jetzt klares Wasser, aber ihr habt eigentlich ein Kaffeewasser im Auffangbehälter, aber oben kommt nichts oder wenig. So, Kaffeewasser kann herauskommen, nur dann sind diese Bereiche betroffen. Das Ganze geht jetzt zu. Ja. Und hier wird das klare Wasser durchgedrückt und in dem Kolben drin ist jetzt dieser Kaffee. Also Kaffee kann nur herausfließen, wenn diese Dichtung defekt ist und vom Dach hinaus fließt, oder wenn diese Dichtung defekt ist und von da der Kaffee hinausfließt, oder hier drin ist auch eine Dichtung. So, jetzt ist draußen. Und hier haben wir auch eine Dichtung. So. Und die kann auch etwas haben, dass dann da aus diesem Auslauf das Ganze eben da so hinunterläuft und in den Dresdner-Behälter meistens. Da wo diese Patties runterfliegen, da ist alles nass und voll braun. Sind dann die Dichtung, diese Dichtung oder diese Dichtung.
das ist es, wenn ihr einen braunen Kaffee habt. So, dann bauen wir das Ganze wieder zusammen. Gut, Feder rein und schauen wir weiter. So. Das war nur für die Simulation, für die Verstopfung. Jetzt bauen wir einfach das Ganze wieder zusammen. So, bauen wir das Ganze zusammen. Und jetzt wollen wir mal feststellen, was da eigentlich geschieht. Das funktioniert bei der Maschine so. Das nehmt ihr heraus. Das nehmt ihr heraus. Jetzt gibt es rein. Und so könnt ihr jetzt auf die Brühgruppe hinschauen, was da eigentlich passiert, weil bei dieser ist eben der Tank davor. Gut. Und wenn man das Ganze jetzt anhebt, seht ihr, das ist dieser Schalter. Wenn ihr das da anhebt, dann glaubt die Maschine, dass dieses Teil hier drinnen ist. So. Jetzt machen wir das einmal. So, die kennt sich jetzt aus. Gut. Jetzt machen wir einen kleinen Kaffee und simulieren wir mal das Ganze. So, ich halte das da oben hin und drücke auf Play. So, jetzt fährt die Frühgruppe hoch mit dem Kaffee. Hoppala, bin ausgegangen. So, jetzt ist sie hochgefahren. Jetzt heizt sie noch auf. Gleich sollte eigentlich losgehen. Seht ihr das? Der komplette Strahl, das Ganze ist da unten eigentlich runtergelaufen. Okay, und dieses ganze braune Wasser, was ihr da so seht, samt Patty, fällt da unten rein. Dann werdet ihr das Ganze hier drin finden. Das ist ein Fehler, den ich jetzt euch gezeigt habe. Das sind diese Dichtungen dafür zuständig. Gut. Nächster Fehler. Wir bekommen klares Wasser in der Auffangschale unter der Brühgruppe. Schauen wir mal. So, bei dem Fehler kann er sich nur dran halten, dass eben diese Dichtung oder diese Dichtung einen Schaden hat, irgendwie angebissen ist. Also da müsst ihr die Düse auf jeden Fall ausbauen und ansehen. Oder hier diese Schraube abdrehen, rausnehmen, und da oben ist ein Zapfen, den solltet ihr vielleicht anheben, damit dieses Teil nicht bricht. Oder der nächste Problem, was sein könnte, ist, dass diese Dichtung hier nicht in Ordnung ist und einen Fehler hat. Oder, was auch sehr häufig geschieht, ist, dass dieser Becher hier einen Riss bekommt, einen mikrofeinen Riss, den kriegt ihr gar nicht mit, und ist einfach nur dieses Teil zum Austauschen als ein Ganzes. Das könnt ihr natürlich prüfen, indem ihr das dazu macht, da unten zu macht und hier hineinblasst. Und wenn ihr nichts hört, dann muss es nicht sein, dass es nicht kaputt ist, wirklich. Also die Maschine macht schon 12 Bar, also mit dem Mund könnt ihr das wahrscheinlich eh nicht wirklich ausblasen, diesen Druck. Wenn die Dichtung in Ordnung ist und die zwei Dichtungen in Ordnung sind und hier nicht wirklich ein Riss ist, dann wird das höchstwahrscheinlich auch dieser Becher sein. Die habe ich schon öfters gewechselt. Gut, simulieren wir das Ganze einmal. Bauen wir sie ein und dann schauen wir mal.
wieder dasselbe Verfahren. Das da bleibt draußen, das da bleibt draußen und das ist Fehler 3. Das da überheben. Kaffee. Ich gehe gleich einmal auf Bohnenkaffee, damit wir jetzt ein klares Wasser runterfahren und schauen wir sich den Fehler an. Ich hoffe, ihr könnt das sehen. Und so sieht das Ganze aus. Das Wasser rinnt einfach runter. Und das war es eigentlich. Ne? Und oben kommt kein Kaffee heraus. Es ist aber ein klares Wasser. Also wenn es ein klares Wasser ist und ihr das noch runterlaufen seht, dann ist es immer noch auf der Brühgruppenseite. Also da können dann diese Dichtungen dafür zuständig sein. So, wenn ihr jetzt aber nichts seht und das Ganze füllt sich trotzdem mit Wasser oder es läuft da unter der Maschine herunter das Wasser auf der linken Seite, dann habt ihr einen Bruch auf der innen drinnen in der Maschine. Gut, okay, das war jetzt Fehler Nummer 3. Und dann habt ihr klares Wasser. Fehler Nummer 4 ist klares Wasser in der Auffangschale auf der linken oder auf der linken Seite unter der Maschine. Dafür müssen wir die Maschine jetzt einmal öffnen. Ja? Aber das sind jetzt einmal die gängigsten Sachen. Die ersten 3 Fehler sind eher die gängigere Geschichte und ich wette mit euch zu 90% werden das diese 3 Fehler sein, bis ich bis jetzt aufgezeigt habe. Hier die Düse verstopft, das haben wir auch schon gemacht mit der Feder heraus. Die Verstopfung zwischen Wasserpumpe und Düse, das werden wir dann auch machen, wenn die Maschine offen ist. Verstopfung zwischen Wassertank und Pumpe, das können wir auch machen, wenn die Maschine offen ist. Oder ist die Wasserpumpe letztendlich defekt? Gut, also machen wir jetzt weiter, öffnen wir jetzt die Maschine. Dann nehmen Sie auf jeden Fall vom Strom weg, Wassertank weg, Brühgruppe raus, den restlichen Kaffee mal raus. So, hier die ganzen Kaffeebohnen raus, da unten befindet sich noch eine Schraube, ist auch eine Torx oder eine Kreuzschraube, hier ist es auf jeden Fall ein 10er Torx. Kaffee weiter rausnehmen. Gut, da sind 1, 2, 3 Schrauben, auch 10er Torx, die gehören geöffnet. So. Das Ganze nach oben. Das da hochziehen ein bisschen. Und da haben wir schon das erste Teil. Auf der Rückseite haben wir auch 2 Schrauben. 1, 2. Schon. So, noch ein Teil. Da sehen wir schon einmal die Steuerplatine, die Wasserpumpe, der Eingang vom Wassertank, das Flowmeter, Boiler. Jetzt machen wir die 2 Schrauben da oben auf. Ganze nach hinten schieben, aber vorne ist noch eine. Hier sind 1, 2 noch, die gehören auch weg, damit die Seiten geöffnet werden können. So, zum Beispiel jetzt, die ist schon nach hinten gegangen und kommt auch schon heraus. Hier haben wir noch eine Schraube, die kann man auch öffnen. Diese Schraube ist auch weg, jetzt einfach nach hinten. So. Und jetzt ist die Maschine einmal geöffnet. Gut, auf dieser Seite sehen wir auf jeden Fall den Boiler. Da kommt dann das Wasser hier zum ersten Ventil. Dahinter verbirgt sich die Düse.
und da geht es dann weiter zum zweiten Ventil. Dieses Ventil geht hier zu Dampf und Heißwasser zuständig ist dann dieses Ventil. Was gibt es da noch für Fehler? Wenn zum Beispiel ein Kaffee brüht und anstatt dass das aus der Wasserdüse kommt, kommt es von da, dann habt ihr irgendwie eine Verschmutzung bei diesem Ventil hier und es schließt nicht richtig und dann läuft das Wasser hier heraus. Gut, jetzt beginnen wir wieder mit also mit dem Fehler Nummer 1, wo einfach, Fehler Nummer 4, klares Wasser in der Auffangschale oder linke Seite. Das heißt, ihr verliert da Wasser auf dieser Ebene hier, da kann hier eine Dichtung defekt sein oder hier oder da. Einfach eine Maschine einschalten, so wie sie jetzt offen ist, einen Kaffee runterlassen und schaut mal, ob da irgendwo Wasser verliert. Wenn ihr kein Wasser verliert und die Pumpe wie beim ersten Fehler einfach vom laut auf sehr leise wird, liegt immer noch eine Verstopfung, obwohl jetzt wie beim ersten Fehler die Feder muss draußen sein. Hier muss dieses Teil auch ohne Feder sein, damit dann eine komplette reine Einheit ist. Und wenn ihr dann einen Kaffee einschaltet und es ist immer noch so, dass die Pumpe vom laut auf leise wird, dann ist immer noch irgendetwas verstopft. Dann beginnen wir das Ganze so. Wir prüfen jetzt, ja genau, so. Wir prüfen jetzt, das ist der Fehler Nummer 6. Verstopfung zwischen Wasserpumpe und die Düse. Also die Verstopfung von der Wasserpumpe weg. Wir testen jetzt diesen Kanal. Wasserpumpe über den Boiler zu dem Schlauch, zu der Düse. Dieser Düse. Das prüfen wir jetzt. Also wir nehmen jetzt die Düse heraus wieder. So. Die Düse ist draußen. Jetzt müssen wir die Pumpe herausnehmen, damit wir das da aufdrehen. Stecker heraus. Dieser Stecker ist außen. Hier müsst ihr hineindrücken. Da sind so Druckklemmen. Dann habt ihr hier noch das Wärmeventil. Mein Gott, das haben sie jetzt ganz schön fest fixiert hier. Dann müssen wir das halt abkleben. Da haben sie sich ganz schön Mühe gegeben. Das ist der erste Wärmesensor, der so zugeklebt ist. Das muss jetzt alles weg. So, jetzt habe ich einmal diese Heißkleber-Geschichte einmal entfernt. So, jetzt ist die Pumpe einmal frei. Das auch noch so. Das muss auch weg. Da haben sie aber ordentlich übertrieben. Gut, das geben wir hoch heraus. Dann muss das Ganze abgeklemmt werden. Jetzt könnt ihr die Wasserpumpe drehen. Dann haltet ihr das Ganze hier oben und dreht. Wenn sich die hier dreht, ist okay. Dieses Teil kann sich auch mitdrehen, deswegen vielleicht hier mit der Zange festhalten und dann das Ganze drehen, damit es hier oben aufgeht.
So. Jetzt haben wir mal die Wasserpumpe draußen. Und jetzt können wir, wenn ihr da hineinblasen tut, können wir dann auch feststellen, ob dieser Durchgang alles einmal frei ist. Ich würde aber an eurer Stelle diese Düse ohne Feder hineinbauen, weil das Problem ist nämlich, wenn ich jetzt da durchblase, dann wird das ganze Wasser, also einfach nur diesen Kolben herausnehmen, wieder reintun. Das Problem ist nämlich, wenn ich jetzt da hineinblase und das ganze Wasser, was sich da im Boiler befindet, wird da hinauslaufen, wird aber ein Teil davor dahinter runterlehnen und dahinter befindet sich das Getriebe mit dem Motor und da sind ein paar Schalter und wenn die nass werden, dann wird die Maschine auch nicht funktionieren, dann wird sie auch fehlerhaft, also Fehler anzeigen. Deswegen einfach so wie es jetzt ist. Sie ist eh frei, einfach nur so hineindrücken, damit dann das Ganze durch die Düse hier runterfällt. So, jetzt blase ich einmal hier hinein und jetzt schaut mal, ob es da aus der Düse herauskommt. Gut, und so könnt ihr halt eben prüfen, ob ihr hier bis da hinauf, bis zu diesem Ventil und bis zur Düse auch das Ganze frei ist und keine Verstopfung vorliegt. Gut, Fehler Nummer 7, die Verstopfung ist zwischen Wassertank und Pumpe. Aber das werdet ihr auf jeden Fall hören, weil wenn die Pumpe nicht mit Wasser versorgt wird, dann hat sie ein sehr starkes, lautes, metallisches Geräusch. Das kann man nicht überhören, da ist sie doppelt so laut wie normal. Aber wir überprüfen das trotzdem. Hier das abnehmen. So. Und einfach, ich blase da hinein und da läuft das Wasser runter. Läuft. So, und wenn ihr, damit man das sieht, doch die Maschine funktioniert ja, sie zählt den Kaffee, der Kaffee ist nicht zu viel oder zu wenig. Wenn es so wäre, dann würde es an diesem Flowmeter liegen, dass es nicht mehr genug gut dann zählt, die Umdrehungen. Jetzt ist das Ganze eh frei. Das müssen wir reindrücken. Hinein und das da drauf. So, jetzt ist draußen. Das Flowmeter abstecken. Und dann haben wir es schön in der Hand. Einmal drehen. Auf diese Dichtung hier achten, nicht verlieren. Aber wie ihr es so sehen könnt, das ist super sauber, es bewegt sich. Da sind die zwei Magnete. Hier oben ist der Sensor. Und so misst dann das Ganze. Da ist fast nie ein Dreck. Also bis jetzt habe ich noch keins gesehen, was das so dreckig wäre, dass eine Reinigung benötigen würde. Ich würde ja sagen, die Schläuche haben eigentlich eher meistens das Problem, dass sie schmutzig sind. Dazu gibt es so Bürstchen, da können wir die mal reinigen. Na, damit ihr seht, wie schwarz das eigentlich nach einem Jahr sein kann. So, aber Tatsache ist, wenn jetzt das auch noch in Ordnung ist und das Ganze durchgängig ist, dann ist es eher höchstwahrscheinlich ein Fehler bei der Wasserpumpe. Also kauft euch dann eine neue. Die kosten mit Versand vielleicht 18 bis 20 Euro.
Es ist eine gängige Ulka 48 Watt Pumpe EP5, also das da ist sehr wichtig, dieser Typ. Ja, und dann wird die Maschine wieder laufen. Gut, dann würde ich mal sagen, ich hoffe, das Video hilft euch weiter. Wir bauen sie jetzt noch einmal zusammen. Und das zeige ich euch auch einmal. Flowmeter anschließen, hier die zwei zu denen. So kann man das sehen. So, drin ist es. So, hier anschließen. Das Teil wieder drauf. Wasserpumpe einbauen. Wieder da durch. Beim Einbauen achtet darauf, dass das schön gerade ist, damit man dieses Plastikgewinde nicht falsch eindrehen oder verdreht. Schaut gut aus. So. Gut. Moment. Besser. Jetzt bewegt sie sich schön. Gut, dann dieses Teil wieder hinein. Also so notwendig ist das Ganze nicht, dass man das anpickt. Ich habe bis jetzt noch nie eine anpickt und das Teil ist immer drauf gewesen. Aber wer es halt anpicken möchte, könnte das ruhig machen. So hält es auf jeden Fall auch, hundertprozentig. Warum man das Ganze hier noch so angeschraubt hat, verstehe ich auch nicht, weil die muss sich frei bewegen. Je freier sie sich bewegt, umso weniger Geräusche habt ihr. Und die Pumpe ist halt nicht laut. Verstehe ich nicht, warum man das da gemacht hat. So, gut, Wasserpumpe ist drin. Das ist fest. Und jetzt können wir sie da wieder aufbauen. Malweg ist noch verschmutzt, aber die Reinigung, das kommt dann in ein anderes Video. Und ich würde sagen, wenn ihr das da alles macht, wird es auf jeden Fall einmal funktionieren, dass ihr wieder einen guten Kaffee trinken könnt. Und wenn nicht, wenn ich irgendwas ausgelassen habe, dann ruft an, meldet euch und wir sprechen darüber. Falls ich was ausgelassen habe, würde ich euch auch so versuchen zu helfen. So, und ein guter Rat, damit ihr das Ganze nicht noch einmal zerlegen müsst, tun wir die Maschine jetzt im ausgebauten Zustand einfach einmal testen. Dazu verbauen wir das alles im ursprünglichen Zustand mit allen Federn, also apropos allen Federn. Der muss da rein. Bauen wir dann das Ganze mal. So, Brühgruppe rein. Schließen wir das Ganze. Wassertank. So. Das, was jetzt natürlich passieren wird, ist, dass hier kein Wasser drin ist, das heißt die Pumpe wird sehr laut sein, wenn wir sie einschalten. Da könnt ihr auch das Geräusch einmal hören, wie es sich anhört, wenn die Pumpe einfach leer ist und kein Wasser zieht. So, damit der Kaffee jetzt da nicht durch die ganze Wohnung fliegt, tue ich den Deckel einfach nur so drüben drüber, damit ich einfach einen Kaffee reingeben kann.
So. Dann tun wir ein paar Körner hier rein. So, jetzt schalten wir die Maschine mal. So. Das erste, was passieren wird jetzt, wenn sie zum Pumpen anfängt, dann wird sie jetzt wahrscheinlich sehr laut sein, weil sie einfach kein Wasser hat. Und so im offenen Zustand könnt ihr jetzt einmal zuschauen, ob irgendwo vielleicht ein Fehler sich eingeschlichen hat, ob da vielleicht irgendwo was ausläuft an Wasser. Und es ist super bei der Maschine, weil die offen bleiben kann und sie halt funktioniert. Man muss nicht zu viel an Sensoren. Seht ihr? Da ist einfach kein Wasser. Es kommt nicht. Jetzt hat sie es angesaugt. Jetzt kommt da das Wasser schon weiter. Und das war eben das Geräusch. Wenn sie so halb metallisch klingt, dann bekommt sie einfach kein Wasser. Gut, dann versuchen wir mal einen Kaffee zu. Gut. Und jetzt achten wir darauf, ob wir jetzt irgendwo Wasser verlieren. Wie ein Zibrüt. Kaffee kommt einmal. Wasserverlust kann ich keinen feststellen. Somit können wir sagen, die Maschine ist dicht, Kaffee kommt und jetzt Zusammenbau. Der Zusammenbau bei der Maschine geht recht einfach. Er greift alles ins andere ziemlich leicht. Mit zwei schwarzen Schrauben hier, die ist drin. Eine Schraube hier. Die andere Seite. Eine schwarze hier. Nicht weglaufen. So. Eine hier. Mit der Steuerplatine haben wir uns jetzt noch nicht unbedingt beschäftigt. Doch hier habt ihr zwei Sicherungen. Und wenn zum Beispiel der Boiler nicht heizt, ist meistens dann dieser Triac hier, den habe ich schon öfters bei anderen Maschinen gewechselt. Ja, was anderes. Da ist das Display und die ganzen anderen Kabeln, die Wasserpumpe, der Boiler und so weiter. Wichtig ist, wenn sie nicht angeht, sonst meistens die Sicherungen, und wenn der Boiler nicht heizt, ist meistens dieses Triac hier oder sind diese Sicherungen, diese thermischen Sicherungen ausgefallen. Gut, jetzt kommt das hintere Teil. Hineindrücken. Super. Die zwei Schrauben hier. Dieses Ventil ist ein Dreiwege-Ventil, weil es 1, 2 Ausgänge und einen dritten hat. Das ist der Ausgang, wenn das Ganze Dampf macht, wird da das überflüssige Wasser hinausgedrückt. Dass wir das nur mal besprechen. Gut, das Mahlwerk, ich habe schon einige an Mahlwerke schon repariert. Es gibt viele Videos über diese Geräte. Ich habe ja schon bei diesen Modellen auch einige schon Mahlwerke, die dieser Motor defekt war. Aber das machen wir dann
beim nächsten Video bei der Reinigung der Maschine. Das Gute bei dem ist, dieses Rädchen könnt ihr verbauen und verdrehen, wie ihr es wollt. Wenn euch das Ganze zu grob noch immer ist und ihr seid auf der feinsten Stelle, wenn ihr den Deckel hochhebt, braucht ihr nur ein bisschen auf grob gehen und dieses Teil geht hier in jeder beliebigen Stellung hinein. Ich gehe einfach in die Mitte. Drehen wir die Maschine um, dass wir das vielleicht besser sehen. Hier nicht vergessen, dass dieses Gummi auch hier drinnen ist. Und hier jetzt einfach auf mittlere Stellung schauen und da hineindrücken. So, drin ist es. Bewegen tut es sich frei. Sehr gut, jetzt nur die 3 Schrauben anschrauben. So, fertig. Achtet nur darauf, dass ihr die Schraube da nicht rein verliert, weil das ist ein Keramikmalwerk. Und wenn was härteres als das Keramik hineinfällt, ist das kaputt. Gut, die Kaffeemaschine ist zusammengebaut und fertig für den Einsatz. Ja, ich würde sagen, oder ich hoffe, das Video wird euch weiterbringen. Ich hoffe wirklich, ich habe nichts ausgelassen. Und wenn ihr weitere Fragen habt, meldet euch. Ich werde diese Anfragen versuche ich so schnell wie möglich zu beantworten. Und ja, viel Spaß mit dem Video und bis zum nächsten. Papa.